Hallo, ich bin Michael und heute geht es um die 5 Todsünden rund um Kaffee. Die erste Todsünde ist, billigen Kaffee, ob Bohne oder gemahlen, für zu Hause zu kaufen. Billiger Kaffee bringt euch kein Aroma, keinen Geschmack in die Tasse und ganz häufig auch viel zu viel belastende Säure. Darüber hinaus unterstützt ihr mit billigem Kaffee auch niemals die Kaffeebauern im Herkunftsland, dass auch sie ihr Auskommen mit diesem unseren Lieblingsgetränk hier in Deutschland haben. Also, Fazit daraus: Kauft Kaffee im Kaffeefachgeschäft, lasst euch beraten und kauft hochwertige, gute Kaffees, die euch eben Spaß in der Tasse machen, mit denen ihr Freude und Genuss habt. Das ist das Wichtigste. Und das hier ist die Todsünde Nummer 2. Nein, stopp! Auf keinen Fall umschütten. Nämlich das ist wie eine Sauerstoffdusche und das klaut dem Kaffee das Aroma. Ob gemahlen oder ganze Bohne, der gemahlene ist natürlich noch dramatischer, weil die Oberfläche, die Angriffsfläche noch größer ist. Aber bitte das auf gar keinen Fall machen, sondern Aufbewahrungsdose, zack, rein, Deckel drauf. Übrigens, wenn ihr nicht so eine coole Dose, so eine coole Tüte habt, wie wir sie haben, mit den Clips hier schon dran, dann nehmt ihr so einen Küchenclip. Damit könnt ihr eure Kaffeetüte auch zumachen. Und dann bleibt das Ganze da drin und geht in den Küchenschrank. Licht- und Sonnenlicht geschützt, so ein bisschen, Temperatur ein bisschen geschützt, aber die Zimmertemperaturen sind vollkommen in Ordnung. Und dann habt ihr damit genau den richtigen Ort, um den Kaffee aufzubewahren. Und jetzt kommt es zur dritten Todsünde rund um Kaffee. Auf gar keinen Fall in den Kühlschrank. Raus damit! Und Todsünde Nummer 4 ist, den Kaffee zu lange auf der Heizplatte stehen lassen. Zubereiten, trinken, genießen. Wenn ihr den Kaffee zu lange auf der Heizplatte lasst, er verbrennt euch. Er wird sauer, er wird bitter. Der arbeitet nämlich weiter. Also, wenn ihr einen bestimmten Zeitraum überbrücken müsst, 20 Minuten, 30 Minuten, nehmt die Thermoskanne und schüttet um. Wenn Tante Wilma heute Nachmittag zum Schwarzwälder Kirschkuchen kommt, nicht schon nach dem Frühstück aufbrühen. Kurz vorher und dann gemeinsam mit ihr genießen. Das ist der richtige Weg. Und zum Schluss kommt die Todsünde Nummer 5. Das ist mangelnde Hygiene und Sorgfalt im Umgang mit den Kaffeezubereitungsmaschinen. Haltet euch am besten an die Empfehlungen tatsächlich auch der Hersteller. Kaffeefette, Öle, die natürlicherseits im Kaffee enthalten sind, Kalkablagerungen beeinträchtigen das Aroma ganz enorm. Ob das die Kanne ist, in der ihr den Kaffee aufgebrüht habt, ob das der Bohnenbehälter beim Vollautomaten ist, guckt den euch mal nach ein paar Wochen an, wie der aussieht, ob das die Kanne bei der French Press ist, überall dort werdet ihr Ablagerungen, Sedimente sehen und die können euch einen großen Teil des Kaffeegenusses nämlich nehmen. Also haltet euch einfach daran, das sind teilweise tägliche Regelungen, die da einfach echt Sinn machen und manchmal sind es wöchentliche, also das Entkalken, was in regelmäßigen Abständen gemacht werden sollte. Haltet euch dran und ihr werdet echt Spaß haben.